Barrikade vor uns, da ist einer hinter. Schieß einfach drauf, man kann nicht machen. Wie auch immer das geht. Wer weiß. Ist doch gut. 05er FT7 oder so damit geht. Bleib stehen. Hit, hit, hit! Ob wir das Mittag sonst nicht wieder... Ah, Wenn wir noch eine Runde machen, dann können wir nicht weiter. Das Beste ausgesucht. Okay. Besten, glaube ich, ja. Ich gehe mit dem.
Very Jo. Ist das normal? Das war keine Rauchgranate. Ich war auch gerade. Ja, ich dachte, das ist eine Rauchgranate.